Der Gott der Stadt Auf einem Häuserblocke sitzt er breit, Die Winde lagern schwarz um seine Stirn, Er schaut voll Wut, wofern in Einsamkeit Die letzten Häuser in das Land verirren. Vom Abend glänzt der rote Bauch dem Baal, Die großen Städte knien um ihn her, Der Kirchenglocken ungeheure Zahl Wogt auf zu ihm aus schwarzer Türme mehr. Wie Korribantentant dröhnt die Musik Der Millionen durch die Straßen laut, Der Schlote raucht, die Wolken der Fabrik Ziehn auf zu ihm, wie Duft von Weihrauch blaut. Das Wetter schwelt in seinen Augenbrauen. Der dunkle Abend wird in Nacht betäubt, Die Stürme flattern, die wie Geier schauen Von seinem Haupthaar, das im Zorne sträubt. Er streckt ins Dunkel seine Fleischerfaust, Er schüttelt sie. Ein Meer von Feuer jagt durch eine Straße, Und der Glutqualm braust und frisst sie auf, Bis spät der Morgen tagt. Der Gott der Stadt Die Millionenstadt des industriellen Zeitalters War eine neue Menschheitserfahrung Und wurde ein dauerpräsentes Thema In der expressionistischen Lyrik. Auf einem Häuserblocke sitzt er breit, Vom Gott der Stadt aus dem Titel ist die Rede, Die Winde lagern schwarz um seine Stirn. In den Zeiten der ungeheuren Luftverschmutzung Durch Kohleöfen aller Art und Größen, Auch die Fabriken und Stahlwerke Wurden mit Kohle befeuert, Ist ein schwarzer Wind geradezu wörtlich zu nehmen, Wenn wir uns klar machen, Wie viel Ruß die Luft enthielt. Fast schade, Dass es sich hier offenbar um ein Unwetter handelt, Dass sich über der Stadt zusammenbraut, Und dass sich in den letzten beiden Strophen Dann entladen wird. Er schaut voll Wut, Wofern in Einsamkeit Die letzten Häuser in das Land verirren. Ein finsterer Gott offenbar, Der nichts mit größerem Hass bedenkt, Als daß man sich ihm entzieht. Dies tut das Land als Gegensatz zur Stadt. Vom Abend glänzt der rote Bauch dem Baal. Der Gott der Stadt erhält hier einen Namen. Baal ist die Gottheit, Wie sie im Alten Testament immer wieder auftaucht. Dem Baalkult wird dort alles Schlechte nachgesagt, Was man einem finsteren Götzenkult nur nachsagen kann. Die großen Städte knien um ihn her. Wir haben es also nicht nur mit dem Gott einer Stadt, Sondern mit dem der Gesamtheit aller Städte zu tun, Die ihm, dem Götzen, huldigen. Der Kirchenglocken ungeheure Zahl Wogt auf zu ihm aus schwarzer Türme mehr. Sogar die doch eigentlich christlichen Kirchen Bekennen sich also zu diesem Gott der Stadt. Es ist allerdings nicht so zu verstehen, Daß die Menschen diesem Gott huldigen. Niemand außer dem Sprecher Bemerkt schließlich diesen Gott, Der auf dem Häuserblock sitzt. Alles das, was die Stadt ausmacht, Dient diesem Gott, Also auch seine Gebäude, Dieses Meer aus schwarzen Türmen, Zu denen auch die Kirchen gehören, Und der Lärm der Stadt, Zu dem auch die Glocken gehören. Wie Korribantentanz dröhnt die Musik Der Millionen durch die Straßen laut. Zu einem lasterhaften Götterkult Gehören solche orgiastisch-rauschhaft Tanzenden Korribanten, Die Heim der griechischen Mythologie entnimmt. Solche Korribanten gibt es hier offenbar nicht, Aber eine Musik, Die zu solchem Tanz passen würde, Entsteht durch den Lärm der Millionen Menschen. Der Schlote Rauch, Die Wolken der Fabrik ziehen auf zu ihm, Wie Duft von Weihrauch blaut. Was den Menschen und dem von ihnen Verehrten Gott der Weihrauch ist, Ist diesem Stadtgott der rosige Rauch Aus allen Schlöten der Stadt. Das Wetter schwelt in seinen Augenbrauen. Nun kommt das Walten der Natur dazu. Offenbar vermag dieser Gott Ein verheerendes Unwetter herauf zu beschwören. Der dunkle Abend wird in Nacht betäubt, Die Stürme flattern, die wie Geier schauen, Von seinem Haupthaar, das im Zorne sträubt. Warum ist er denn zornig? Es ist ein fürchterlicher, unberechenbarer Gott, Der, wie jeder Despot, Schon aus Prinzip zornig ist, Nur damit er einen Vorwand hat, Seine Macht zu demonstrieren. Er streckt ins Dunkel Seine Fleischer Faust. Der Fleischer ist hier im Sinne Eines Schlachters zu verstehen. Er wird schon aus Prinzip töten. Er schüttelt sie, Ein Meer von Feuerjagd, Durch eine Straße, Und der Glutqualm braust Und frisst sie auf, Bis spät der Morgentagt. Eine Feuersbrunst Erzeugt durch ein Unwetter Mal eben aus einer göttlichen Laune heraus. In dem Heim das Gedicht In einer solchen Katastrophe enden lässt, Schwächt er fast den Eindruck Des vorangegangenen Bildes, Das er von diesem Gott der Stadt In den ersten drei Strophen erzeugt. Dort war die Stadt an sich grausam. Jetzt bedarf es dazu Einer Feuersbrunst. Untertitelung des ZDF, Wir sind das dann zu verabschieden, Wir sind das dazu Einer Feuersbrunst. Noch ein Glocken Der ist das erste Kugelmann, Und der ist das Pferde, Der ist das Kugelmann. und der ist das Kugelmann. Und daher der ist das Kugelmann. Vielen Dank. Vielen Dank.